Bist du von der Falcon Company? Chayton Black? Der bin ich. Willkommen in Fort Laramie. Ich bin Billy Holm, der Quartiermeister. Colonel Carrington hat mich gebeten, dich zum Bozeman Trail zu begleiten. Wie ich höre, will Falcon in diesem Gebiet einige neue Bahnhöfe errichten. Wenn es sicher ist? Weißt du, das habe ich nicht erwartet. Bist du Indianer? Meine Urgroßmutter war Irokesin und mein Vater war ein Lakota Sioux. Mir ist völlig egal, was du bist. Aber behalte es besser für dich. Die Sioux sind hier nicht sehr beliebt. Mein Vater starb, als ich noch ein Kind war. Ich bin bei meiner Mutter aufgewachsen. Tut mir leid, mein Junge. Ich wollte nicht. In Ordnung. Brechen wir auf. Wir werden weiter oben am Weg einen Standort für euren Handelsposten finden. Okay, Leit, weiter geht's bei War Chiefs. Un jetzt suchen ma den Standort für den Handelsposten. What you need? Alla, Brider, auf die Ones. Der Renegado. Seid auf der Hut, das ist das Land der Sioux. Die Sioux, warum sind die so bös? Coyote. 75 Nahrung. Sure thing. Geld auf die. Okay. Ja, das die Sioux, her damit. You got it. Right. Ein Sioux mit der Keule, oder wie? Weg damit. You got it. Sure thing. Der Handelsposten, ist der weit, oder wie? Da haben sie den Tatanka. All right. Okay. Coyote. Sure thing. Handelsposten bitte melden. Ich wart schon da. Berglöwe. Okay. Dieser Standort ist perfekt. Sure thing. Gebt mir Deckung, während ich einen Handelsposten errichten lasse. All right. Perfekter Standort. Wir bauen doch. I'll get him. Right. You got it. Die bösen Sioux. Gut ist er. What is your command? Ihr bastelt. Sie passen auf. Yeah? Okay. Oh, die ohne da, ha? Jetzt gleich K.O. Strauchbären. Möchten Sie doch. I'm ready. I'll go. Ein Planwagen kommt den Weg von Fort Laramie. Wir müssen ihn vor dem Stoßtrupp schützen. What you need? Was möchte er? Eskortieren. Von wo kommt der? Von unten, oder wie? Sure thing. Yes, right. Musketier, wo kommt der her? I'll do it. So, sie rennen mitten durch, gell? Wie immer halt. Attack! Yeah, right. To battle! What is attack? Ah, ja, macht aber gut Schaden. Yes, I'm going now. What you need? All right. Bumm, hinterher. Okay. Nicht, dass nochmal kommen. Die Rotbumm. So, wie schaut's denn aus? Möchte mit eine Stadt bauen? Meistens tun ma das. Yeah? Sure thing. All right. Wir müssen das neue Dorfzentrum schützen, während wir entlang des Weges einen Standort für einen weiteren Handelsposten suchen. Sure thing. Ein zweiter Handelsposten. Um zum nächsten Zeitalter voranzuschreiten oder Soldaten auszubilden, müssen wir einen zweiten Handelsposten errichten. Los! All right. Okay. Wo ist der? Weiter oben, oder wie? Wahrscheinlich. Der Kickapoo, ein Späher. Brauchen wir einen Späher? You got it. Jemals. Menschen da sind, gell? Muss ich befreien. I'll get him. Right. You got it. Cowboy, Autobahn. Schluss mit dem Blödsinn. Right. Sure thing. All right. Pass auf, befreit mir die Brüder. What you need? Pass auf, alle auf die Ones. Okay. Un die machen jetzt. Was machen die? Die machen den do. Waren do irgendwo Münzen? Damals, gell? Was geht do rum? Scheiße, Stufe 1 oder wie? Geht ja gar nix. Dann gönnen mer die Dorfbewohner. Yeah, sure thing. Brüder, auf do. All right. Baut den zweiten Handelsposten. Ja, do hab ich grad, die überfallen mich nicht, diese Säcke. What you need? Sure thing. All right. Sure thing. Ja, doch, der Handelsposten, wie schaut denn aus? All right. Wahrscheinlich im letzten Eck, oder? Oder er macht die Runde do oben irgendwo. Sure thing. Do is er. All right. I'm ready. Yes. Attack. What you need? You got it. Weiter, Kumpel, nicht greifen. Bauen. What is your command? Aber hurtig. Hier, wir kriegen einen Schatz. So, wie schaut do aus? Münzen? Ganz gut. Right. Wird meiner Münzen, gell? Ein weiterer Planwagen ist unterwegs. Yeah, okay. Sure thing. Zum Handelsposten. Oh Gott. I'm ready. I'm going now. Bist du, Affe? What you need? All right. Yes, right. I'll do it. Veteran-Dragoner. I'm going now. Wilden Westen geben? I'll do it. I'm going now. Hier, Sioux, wie schaut denn aus? Right. I'm okay. What you need? All right. Vorbei. I'm ready. I'm going now. Die lassen wir da. Yeah. Zur Verteidigung. Okay. Die schicken wir da auf. Sure thing. What can I do? So, wie schaut denn aus? Kann ich meine Kaserne bauen? 250 Holz, geht schon mal. I'm going now. I'm ready. Okay. Sure thing. Pass auf, keine Sioux weit und breit, oder wie? Minget nimmer. Der hat schon vier Punkte, gell, aber kann nix damit anfangen. What you need? All right. Sure thing. Ja, Mann, klappt das? Gute Arbeit, mein Junge. Okay. Es kommen immer mehr Sioux. Wir müssen sie auf ihrem eigenen Boden angreifen, um den Weg zu sichern. Die beiden Dorfzentren. Oh Gott, wo sind die da hinten? All right. Mit Unterstützung aus Fort Laramie schützen wir die zwei Handelsposten. Wir können jetzt zum nächsten Zeitalter weiter und Soldaten ausbilden. You got it. Ja, warte mal. Die greifen schon, die Deppen. Der Rothaut, oh, vom Viertel. Right. Yes, attack! I'm to battle. Meine Dragoner. Yeah. Yes, right. Wie schaut denn aus? Baut es noch? I'm ready. Okay. Schaut mir ja nimmer so aus. Yes. Stufe 2, der Damage, oder wie? Du, schaut aus, können wir aufsteigen? I'm ready. 800 Fleisch hammer. Und dann nemmer Brauchen Schutzschild? Nee, oder? Ressourcen brauchen mer. Dann kann ich zumindest die anfordern. Die steht da. Ja? Ja, pass auf, das erste Dorfzentrum befindet sich da hinten. Das heißt, das räume ich als erstes weg. Hätt ich gesagt. All right. What is your command? Der Bernd Strauch. Etwas über 500. I'm ready. Sure thing. Du, wart einmal. All right. Die Kriegshütte. You got it. Reiß ab, oder wie? Wo hammer die Fackeln? Die Bude muss brennen. Wobei, wenn ich grad auf den Helden schießt, dann macht das nix. Die stecken gut weg. Alter, die Hütte ist voll. What you need? Right. Der Marktplatz muss auch weg. Yes. I'm ready. What is your command? I'll attack. Yeah? Komm, I'm ready. Dazu. I'll get 'em. Hona hote. Alter, was soll er da? Okay. Der baut mir jetzt. Wo brauch ich den? Ein Wedel brauch ich. What you need? Also das Zentrum steckt weg, tschü. Rückwärtiger. What can I do? Warum geht er mit um? I'll do it. Pass auf. Einheiten. Ja? Die sterben wie die Fliegen, gell? Da hab ich grad mit Hälfte. Die bauen schon wieder. I'm ready. I'm ready. Right. Okay, Bruder, gut, gut. You got it. Deine Bauerei. Ein Renegado. Bevölkerung 6. What you need? 3 Liter oder mehr. I'm ready. I'll get 'em. You got it. Right. What you need? I'll get 'em. Sehr fix, die tun wohl nix. Da wollt der Nächste. Yes? What is your command? I'll do it. To battle! I'm going now. I'm ready. Ein Schlamassel, schön. Wir wollen doch. Millimeter. I'm ready. Oh, wieder. What you need? Sure thing. Bumm, der hat die Trummel gefunden. Yeah? All right. Ich hab grad keine Einheit mehr. Sure thing. Freunde, Schluss damit. All right. Giring di, Jungs. All right. Sure thing. Okay. Vortreiben Sie doch, Sie klauen meine Birnen. Sure thing. Onahote. Ikej. Ball ab di Bumm do. Pflücken gleich mal dis do. What you need? All right. I'm ready. Ich glaab, die sollt ich komplett ausmerzen. Bevor s' lästig werden. Yes. Attack. I'll attack. Etwas so richtig amerikanisch. Attack. I'll attack. I'm going now. What you need? You got it. Yeah? Okay. Right. Gebäude, hilfreich werden. You got it. I'll get him. You got it. Okay. I'll get him. Right. You got it. What you need? So, schon Haus ausgebaut. I'll get him. Also irgendeiner taucht immer noch auf. All right. Aber Schicht im Schacht, oder? Yeah, sure thing. I'm ready. Der Jayden Black, der Depp, liegt rum. I'm ready. Ein Sioux-Held. I'm ready. Wir benötigen Holz. I'll do it. Haben wir noch gar nix. Was geht da drin? Yes? Chefin, du baust mal was. I'm going now. What you need? Okay. Sure thing. Der Jayden Black, wie schaut's aus? Steht mir auf? Right. Yeah, all right. Yes. Right. Keen. Yekatentyis. Onahoten. Ball ab di Bumm do. Katoraats. Dann Schluss damit. Der Bärenklauerei. Keen. Ikej. I'm ready. Ball ab, wer steht wieder? Um mich do. An die nächste Front. Okay. Was treibt denn Sie schon? Sie trommeln umeinander. Der Angriffsschaden. Ein Heiler, brauch ich einen Heiler? Kommt dazu. Ja, na los. What you need? Right. Seid ihr des Wahnsinns? You got it. Okay. Sure thing. Verstehe. Right. Die reden mir gar nicht. You got it. Right. You got it. So, sie fetzen noch hinter, gell, die Deppen? What can I do? So, wir bräuchten ein paar Hütten, gell? Yeah, I'll get 'em. Also die Bumm da. Kann ich da nicht drüber. I'll get 'em. Onahoteriwento. Na gut, seitdem gelaufen. What you need? Okay. What is your command? I'm going now. Yeah? All right. Yes. Kumpel, wir brauchen ein paar Hütten. Right. I'll do it. Bau mol drei. I'm going now. I'm ready. Fix san die schun widder do. You got it. Das is Strauchdiebe. Weg do, geh. Okay. I'll get him. Do klauen se. Right. All right. I'll get him. Also, der is glungen. You got it. I'll get him. Right. Un die starben wie die Fliegen. You got it. I'll get him. Haben wir die Ressourcen? Eigentlich net, gell? Alter, wo is der anner Depp? Der futtert widder. Mag ich nimmer. What is your command? I'm ready. Weiter, weiterbauen. Right. Yes? Jo, Chef, wie schaut's aus? Hab ich mein Heller schun gekriegt? Singen du gefunden? Yes. Pass auf. Ein Marktplatz. Schick mol das Holz ummi. Ja. Die Frage, kriegen wir schun, oder wie? Ich schau mich noch. Okay. Mal schauen, was die so treiben. Right. I'll get it. Alter, wir rotten heute. Gegen die Musketiere. Right. Die schießen ein bissel schärfer. You got it. I'll get him. Right. I'll get him. Aber machen gut Schaden. What is your command? I'm going now. Kumpel, geh mir her doch. Holz zusammenklauben. Qeen. Sag mal, Strauchdiebe. Das liegt doch. I'm ready. Right. I'll get him. What you need? Right. I'll get him. Jeder. Der hüpft ihn persönlich. You got it. Sure thing. Pass auf, die Kavallerie. Ich muss I'll get him. Ona hote. I'm ready. Right. I'll get him. Right. You got it. I'll get him. All right. Okay. Right. You got it. I'll get him. I'm ready. Also die Herrschaften sind ein bissel gorlästig. Kanonen schaut ja schlecht aus, oder? Hätt ich gesagt. Yeah? Right. I'll get him. I'm ready. Festhalten, Verstärkung. Right. What you need? I'll get him. All right. Okay. Right. You got it. Ja, oder wie? Right. You got it. Die Indianersbraut. Right. I'm ready. Ja, ein Heiler. Hab ich ihn gekriegt. Da ist einer. What can I do? Yekatentis. Hayla ke mimundo. I'm ready. Sure thing. All right. Okay. All right. Tab soms doji. Ye mini jiman. Kenebos. What you need? Okay. Sure thing. Okay. Yeah, sure thing. Befürcht, i brauch glei a bissel Verstärkung. Yes, I'm going now. Wobei, wir haben's.